Willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal und heute möchte ich euch zeigen, wie ihr das Quietschen wegbekommt, das man bei den Longboards immer kriegt, und da spielt es keine Rolle, ob das jetzt das beste Board ist oder das schlechteste. Passiert eigentlich so gut wie bei jedem Board, egal in welcher Preisklasse. Viele denken ja immer, das kommt von den Rollen oder von was weiß ich, da gibt's ja immer die komischsten Theorien, aber das Ganze kommt aus dem Pivot Cup. Der Hanger reibt an dem Pivot Cup und das bringt dann das Board zum Quietschen. Ihr habt dadurch auch keinen Leistungsverlust, ist halt nur ein nerviges Geräusch und klingt, als wäre da irgendwas kaputt. Und wie ihr das Ganze beheben könnt, zeige ich euch heute mit einem einfachen Trick. Und zwar schraubt ihr natürlich erstmal alles auf. Denn mein Weg kann keiner bestimmen, außer mir selbst. Also geht mir aus dem Weg, ja. Denn ich weiß selbst, wohin es geht, ja. Und ich hab kein... Wenn ihr noch nicht so viel Ahnung davon habt, wie ihr alles so montieren müsst, dann würde ich euch raten, es alles natürlich wieder in einer Reihenfolge aufzumachen. So, alles raus. Vorab nochmal ganz kurz, falls ihr euch fragt, warum in ein paar Videos mein altes Board kommt einfach immer aufs Video drauf an. Zum Beispiel bei dem Video mit den Bushings habe ich in meinem neuen Board ja die Nippels drin und das sind Barrel Bushings, deswegen war es nicht so interessant. Und hier in dem Board habe ich zum Beispiel jetzt auch noch nicht den Pivot Cup geschmiert, sage ich jetzt einfach mal, und deswegen lohnt sich das auch. So, nehmt die hier, wobei das könnt ihr drin lassen, also den Bottom Bushing, den dicken, den könnt ihr drin lassen. Und genau, die Unterlegscheibe sowieso. Und jetzt kommt es, was ihr brauchen müsst, oder was ihr benötigt, und zwar Kernseife. Hier seht ihr sie. Nichts Besonderes, gibt es in jedem Supermarkt für ein paar Euro. Ich blende euch mal ein Bild ein. Und ein Messer. Standardmesser. Und dann reibt ihr einfach ein Stückchen von dem ab. Das mache ich jetzt mal hier. So, ich habe das Ganze jetzt mal übersprungen. Und zwar habe ich jetzt hier schon ein wenig Pulver. Ich schiebe es mal kurz in den Bereich. Und nein, bevor das Video gesperrt wird, das sind keine Drogen. Das ist einfach das Pulver von der Kernseife. Und normalerweise ist es auch kein Pulver, wenn die Kernseife neuer ist. Da die aber schon ein bisschen älter ist, ist sie auch ein bisschen getrocknet. Aber das spielt keine Rolle, da das Ganze trotzdem gut schmiert. Und dann macht ihr das einfach hier in den Pivot Cup rein. Wenn was daneben geht, ist kein Problem. Ist ja auch nur schmierendes Zeug. Das heißt, für Maschinen, so eine Achse ist ja auch eine Maschine. Im Gegenteil sogar ganz gut. So, wenn ihr das gemacht habt, macht erstmal den Dreck von eurem Longboard weg. Nehmt dann hier den Hanger und dann hier diesen Nippel, kein Plan wie der heißt, blende ich euch jetzt mal ein. Und schmiert den hier in die Kernseife ein. Das macht ihr einfach so lange, bis der ein bisschen damit voll ist. Genau, so, das passt jetzt. Dann nehmt ihr den wieder, das Übliche, dann packt ihn wieder rein. Drückt ihn rein und dann könnt ihr die Achse ein bisschen bewegen. Jetzt nehmt ihr wieder den Bushing. Macht ihn rein. Unterlegscheibe. Mutter. Und fertig ist das Ganze. Jetzt noch wieder ranschrauben. Und dann habt ihr es geschafft. So, jetzt ist das Ganze festgestellt. Und ich würde sagen, das war's dann noch mit dem Video. Ich habe am Ende noch dann eine Frage an euch. Und zwar, wollt ihr, dass ich noch zu dem alten Board eine Review mache? Das ganze Board ein bisschen vorstelle, Eigenschaften sage. Denn das alte Setup ist nicht mehr dran. Ich kann es euch ja sagen, das war ursprünglich mal ein Longboard Hoku. Also das Deck und die Achsen sind es immer noch. Aber der Rest ist anders. Sprich, ich habe hier andere Räder drin. So, die seht ihr hier. Und andere Kugellager. Und
Deswegen ist es halt auch praktisch jetzt nicht mehr das alte Longboard Hoku. Longboard, wie nennt man das? Es gibt ja mittlerweile New Hoku 2, was weiß ich. Ich mache dazu, denke ich mal, eine Review und die werdet ihr dann bald auf dem Kanal sehen. Aber zuerst hoffe ich natürlich, dass euch dieses Video gefallen hat. Zeigt es mir noch mit einem Daumen nach oben und abonniert meinen Kanal, wenn ihr zukünftige Skate-Videos nicht verpassen wollt. Denn ich bin mir sicher, es ist auch ein Video dabei, was euch interessiert und was euch weiterhilft. Und dann sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Haut rein und ciao. So, jetzt ist es ganz festgestellt. Das war's dann auch schon mit dem Video. Und jo Leute, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen nach oben da. Hier oben links seht ihr noch das zukünftige Video. Und zwar, wie man Kugellager wechselt. Seid also gespannt, es war wirklich ein ziemlich schweres Video, es zu schneiden. Und bis zum nächsten Video. Haut rein!